Grüezi bei Double Dragon. Entschuldigung, ich bin grad ein bissel angetan von der Hintergrundmusik. Also gut, kurz einen Augenblick, ich muss da kurz leiser dran. So. Ja, grüezi zurück zu Double Dragon. Ja, wie du siehst, wir spielen Double Dragon 4 und es dürfte nicht lange dauern, vielleicht eine Stunde, wenn überhaupt. Mal schauen, ob ich überhaupt so weit komm, gell? Ja, wenn du mich schon länger verfolgst, kurzen Augenblick, so, wenn du mich schon länger verfolgst, ich hab ja irgendwann einmal jetzt vor kurzem einmal gesagt, es kommen andere Spiele, die ich mir so vorgestellt hab. Und so Double Dragon oder Streets of Rage wird kommen. Das sind jetzt momentan Spiele, auf die hab ich eigentlich riesig Bock. Das Lied im Hintergrund ist geil. Ja, Double Dragon 1, 2 und 3 muss ich noch testen. Au! Wie ich Double Dragon 2 und Double Dragon am Game Boy damals noch gesuchtet hab, Alter. Ich mein, gut, das ist jetzt auch schon. Warte mal kurz, wie ist denn da Springer gegangen? Weiß ich nimmer. Ja, sicher. Hallo, ich werde nochmal. Ah, warte mal kurz. A und B gleichzeitig. So. Ah, herrlich. Kann man da reingehen? Ah, genau, da muss ich jetzt da warten, bis ich da drüben bin. Ich hab's ja schon mal vorgetestet in den letzten Tagen. Ja, es sollte ungefähr eine Stunde gehen. Schauen wir mal. Und wenn, ich lad das Ganze eh gleich so hoch. Also da wird's keinen zweiten Teil geben. Ja. Ah, jetzt da. Au. Ach, herrlich. Ja, ich werd das so verstreut immer wieder reinschmeißen, so Spiele, weißt? So. Ich hab ja nämlich gar nicht gewusst, dass es einen vierten Teil gibt. Boah. So. Mission 1 geschafft. Sehr gut. Ich mein, die Story, ja, was soll ich da sagen? What are you doing here? Just doing our jobs is all. Okay. Puh. Du kannst das wahrscheinlich besser lesen wie ich. Ich tu jetzt einfach, ich lass jetzt so immer wieder ein bissel und dann tu ich eins weiterklicken. Du bist in Englisch wahrscheinlich besser wie ich. Mission 2. Also die Musik ist immens geil. Und falls du fragst, ja, die Turtles habe ich mir auch geholt. Aber wie gesagt, ich muss das alles erst noch ein bissel testen. So. Ja, das lässt sich aber schön spielen, wirklich. Kommt da was? Boing, boing. Nö. Die Hand zeigt nach oben. Dann werden wir nach oben laufen. Die Musik is aber echt stark. Ja, sicher. Ja, so macht man Doppelburger. Na komm. Wir haben zuerst ein Date. So. Sicher. Aber an eins kann ich mich noch erinnern, beim zweiten Teil, da gibt's eine Stelle, ich glaub, in der letzten Mission, da bist du dann unterwegs in einem Wolkenkratzer, in einem Hochhaus, wo du dich da durchkloppen musst. Da gibt's eine Stelle, die is... Ich bin mir jetzt nimmer sicher, da hast du irgend so einen etwas beleibteren Boss zwischen eini und den hab ich noch nie, den hab ich dreimal geschafft oder was. Aber da, an den bin ich echt gehängt. Uah, was is denn der für einer? Ja, den kenn ich noch. Das ausdürrte Güllefassel da linker Hand. Na komm her, du. Aha. Bud Spencer Gedächtniswatschen. Sicher, der hat Schlagzeug gespielt, oder was? Mission 2 geschafft. Schön. A new character is unlocked in Zwei-Spieler-Duell-Mode. Na bitte. That guy must be Jake. Yeah, looks like it. Let's go on the top of that trailer and make sure he doesn't get away. Billy and Jimmy jumped on the top of the speeding truck. Ich bin mir gar net sicher, hat's net irgendwann einmal in die 90er en Double Dragon Film gegeben? Weil an den Street Fighter kann ich mich erinnern. Muss man mal anschauen. Weil ehrlich gesagt, das mag sich jetzt ein bissel deppert anhören. Aber ich mag die Filme einfach. Diese alten, kitschigen 90er Videospielfilme, die mag ich einfach. Au! Darfst du mir bitte net fragen, wann ich das nächste eini tu? Oder wann ich halt so das nächste vorbereite, weiß ich noch net. Das kommt halt so zwischen eini mal. Das lockert ein bissel auf. Ja, ich müsste derzeit in der Fallout 4 Vorbereitung oder Vorproduktion irgendwo bei Folge 200 sein. Ah, ist das geil. Ah, der Schlagzeuger ist wieder da, schau. Aha. Dankeschön. Kommt das noch oder net? Nö. Ah. Der schon wieder. Oh. Drah di um, mei du Trottel, du. Au. Au. Ja, ich hab nie gesagt, dass die Spiele für die damalige Zeit einfach waren. Das waren's absolut net. Mission 3 geschafft. New characters are unlocked. Na bitte. Kannst du mit den Mädels aa gleich spielen. Die Spiele kosten allesamt net viel. Ich hab das jetzt für die Xbox runnergladen unter 10 Euro. Also, mein Gott, da hat's eins gegeben, das war unter 20 Euro. Aber was für eins das war, verrat ich da jetzt noch net. Es hat was mit den Turtles zu tun. Mason, you bastards, Black Warriors. Ja. Mission 4. Ich glaub, die Geschichte is eh, ja, net unbedingt der Rede wert, ne? Also es is a kleine Rachegeschichte halt. Obwohl ich ja sagen muss, ich bin ein Mensch, der mag Rachegeschichten. Hey. Und für mich mein absoluter Lieblingsfilm in puncto Rachegeschichte. Siehst du, hast du mich auf a gute Idee gebracht. The Crow. Aber bitte nur der erste Teil und bitte net die Serie, die sie halt damals geglaubt haben, sie müssen rauszubringen. Da springt doch sicher wer aus der Kist, ne? Ey, du siehst di umdrehen, du Leifel, du. Ja. Ja, wie gesagt, ich find die Musik echt geil. Au. Oh. Hä? Kann das da irgendwas? Nö. Wurscht. Hinein mit uns. Ein Casino. Ach du Scheiße. Wir müssen da schauen, dass wir da schnell wieder rauskommen. Au. Sag einmal. Ah, okay, so kann ich zuschlagen mit dem Scheiß. Ah, das. Oh Gott. Ah, jetzt wird's lustig. Nein, ich muss sagen, dumm is die KI nämlich net. Ah ja, und im Übrigen, also ich hab noch was, mir is grad noch was eingefallen. Ich hab mir noch ein Spiel runtergeladen beziehungsweise gekauft. Auch so uralt. Ich mein, ich weiß nicht, ob du dich vielleicht noch an Golden Axe erinnern kannst. An die Goldene Achse. Das ist ja so ein 2D-Plattformer oder Brawler oder wie du es immer nennen willst, ne? Wo ist mein Haberer? Da ist er, da ist der Haberer. Ja, für sein Alter irrsinnig gut. Ist mir das wirklich in die Fressen gesprungen? Schau. Schau. Ah, der schon wieder. Mission 4 geschafft. Ich bin mir jetzt nimmer sicher, waren's sieben oder acht Missionen? Also, Maria, who? So that's her name. I can't feel bad for her. La, la, la. What did you do to Marian? Ja, das Gleiche, wie er mit der Maria gemacht hat. Na ja, gut. In der Zwischenzeit. So hat Double Dragon 1 begonnen am Game Boy. Kann mich noch gut erinnern. Ich mein, gut, ich bin ja so doof und, ja, was soll ich da sagen? Ich fand doch vor kurzem, noch nicht einmal lang her, einen Kanal auf YouTube, der hat doch wirklich, der hat doch wirklich die erste Generation, die Zeichentrickserie von die Transformers Generation 1, ne? Und wo ich dann noch weiter angegangen bin, da ist mir das Weiße aus die Augen gerunnen, in Original Transformers-Film, den ersten aus dem 85er oder 84er Jahr, was das war damals noch. Aber mit der Original-RTL-Synchro. Da is mir einer angegangen, dir sag ich's. Da is mir das Zapferl in der Hosen gestiegen. Bist du deppert? Ey, ich feier grad sowas voll. Und dann haben wir müssen gleich, weil's so geil war. So. Die Generation 1, die erste Staffel, auch gleich bestellen auf DVD. Ah, ich liebe sowas. Aber eins, Alter, aber eins sag ich dir halt auch, gell, so geschwitzt wie jetzt hab ich schon lang nimmer. Mir rinnt der Saft bei die Poren aus, das kannst du dir gar nicht vorstellen. Ich mein, gut, es war jetzt auch die letzten Wochen, in der letzten Woche scheiß heiß, gell? Ich werd mir angewöhnen, solche Spiele im Winter spielen, dann ist wenigstens nicht so warm. So. Ja, austeilen kann die KI. Hä? Sicher ein bissel Yokozuna, du, oder was? Kleines Afferl, hä? Mission 5 geschafft. Ein neuer Charakter. Sehr schön. Wo ist Maria? Die Okada-Schwestern haben sie in Japan? And they've taken to licking to her. Hä? Sie wollen sie lecken, oder was? Licking. Hä? Na okay, warum nicht? Das nennt man wohl Videospielliebe. Okada-Schwestern, wer sind sie? Die sind, ja, die Köpfe der Okada Corporation, die Japan kontrollieren. Warum are you after? Ja, keine Ahnung. Warum nach uns? Aha, keine Ahnung. When you get to Japan, give Okada Tower a visit. Go there and you'll understand. Nur bitte. The Double Dragon Brothers headed to the harbor. Mission 6. Ja, sorry für mei scheiß Englisch, aber mich interessiert das so viel wie, weiß net, wenn in China Reissackel platzt. Aha. Konfetti. Also na, Bomben, okay. Ja, Bombenstimmung. Schau dir das an. Schau, Kruzifix. Das sind sicher Analysten. Aber warte mal. Normalerweise müsste der ja jetzt, sein Bewegungsmuster müsste jetzt so sein, dass er mit dem Rücken zu mir kommt. Warte mal, schau, da liegt was. Ja, na, da schaust, gell? Hansch. Na net. Ah. Der nächste kaputt. Musik is irre geil. Erinnert etappenweise so ein bissel an Airwolf. Kommen die runter? Scheiße. Hey. Schau, Kruzifix. Sehr gut. Schau wieder, Hansch wart auf mich, ha? Warte mal kurz, jetzt bin ich da ein bissel verwirrt. Aha. Da werd ich zuerst da müssen verkloppen. Genau so. Also getreu dem Motto Klopp Jürgen, ne? Wenn das überhaupt so funktioniert. Okay, obi. Na, steh auf, steh auf, du Zauk. Super, da brauch ich eh nur vorbeigehen, tut mir eh nix. Naja. Aber an das Level kann. Okay. Ja, an alles kann ich mich auch net erinnern, sorry. Danke, Spiel. Aha. Ja, was tut Lars Ulrich jetzt? Hä? Der Ulrich Lars. Was? Ah. Na gut. Ja, hast du leicht gehabt, ich bin jetzt so blöd und komm da zu dir auf, hä? Ich wart eigentlich nur mal, bis der Ulrich Lars umkommt. So. Oh Mann, oh Mann. Ja, drei von de Anüsse. Ah, siehst, jetzt is er grün, der is sehkrank. Aua! Ja. Schau, Kruzifix. Schade, ich wollt mir sein Helm mitnehmen. Oder das, was er da halt, sein Visier, oder was es da immer sein soll. Puh. Go to Japan. Yes, baby. Ja, viel dürft mer jetzt eigentlich nimmer haben. Casey, hey, your boyfriend's gonna get to Japan soon. You excited? Why are you doing this? Ich lass das jetzt kurz, darfst das selber alles durchlesen. Ja, genau. Ansonsten pausierst, wenn's dich interessiert. Mission 7. Was, ja? Okay. Was, ja? Achso. Hey. Hey. Sag einmal. Ja, Turtles für Arme, sorry. Aber hat ja keiner gesagt, dass das Spiel einfach is. War's damals schon net, is heut auch net. Vor allem, weil mittlerweile schon über 20 Jahre vergangen sind. Na, mehr. Das waren ja sicher schon 30 Jahre. Kurzen Augenblick, jetzt möcht ich was schauen. Ah, okay. Ah ja. Das wird im letzten Level interessant. Aua. Aha. Die haben sicher früher amal a Flugzeug irgendwo eingewiesen, weil se die Hand immer so zum Gruß erheben. Na ja, gut. Lassen wir das Thema. So. So. Na ja. Na komm, Oma da. Boah. Danke. Du Bruce Willis für Arme, Bruce Lee für Arme. So. Wie komm ich jetzt eigentlich auf Bruce Willis? Na, okay. Ja, lassen wir das, Wolkenkratzer, was der wieder ist. Aha. Danke, du Arsch mit Ohrwascheln. Schau, Kruzifix. Haha. Ah, in Ulrich Lars haben wir's freigeschalten. Super. The Double Dragon Brothers headed to Okada Tower on a bike they took from the Renegades. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Au! Ja, das war Ragdoll-Physik mal anders, gell? Ich muss jetzt schauen, wie alt das Spiel Double Dragon eigentlich ist. Das muss ja schon über 40 Jahre alt sein. Na okay, ist aber auf jeden Fall besser wie manch heutiger Scheiß. So, meine, ja. Kruzifix. Game over. Jetzt sag aber, dass ich nochmal von vorne anfangen muss. Ja, sicher muss ich das nochmal von vorne anfangen. Na geh. Ach, so ein Scheiß. Wisst ihr was? Double Dragon 4 machen mer noch einmal. Aber dann machen mer's durch. Ach, so ein Scheiß. Na, wisst was? Wir werden das Ganze dort mal abbrechen und beim nächsten Mal, weil wie du siehst, wir können net speichern. Das is ja das. Beim nächsten Mal probieren mer's noch einmal. Wir wissen jetzt, was auf uns zukommt. Und der Rest ergibt sich dann, wenn mer so weit san. How to play. BGM Mode. Achso, das wird wahrscheinlich da Dings hinten sein. No. Ja, es gibt ja kein Speichern. Also dann, bis zum nächsten Mal und dann probieren mer's wirklich noch einmal. Ich will Rache haben. Baba dabei.